Und wie findest du die Schweiz? Hattest du eine gute Reise? Die war ganz schlimm. Wieso? 108 € Strafe zahlt. Handyrechnung. Weil du einfach so hässlich bist, oder? Yeah. Stepsis, we're stuck. Oh no. Ich glaube, wir kommen vorwärts. Warte mal. Hanna übernimmt jetzt das Steuer. Ich hatte erst Fahrsicherheitstraining. Okay. Ja. Wie war's? Gut, warum piepst es? Oh, ah, nee, stopp, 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 stopp. Ja, das ist die Schweiz. Wichtig ist immer, dass man den Schnee probiert. Ist gut. Der schmeckt wohl noch was. Nach was schmeckt der? So Grünzeugs. Wie hast denn das was? Weed. Boah, warte, okay, nimm mal die Hand. Ja. Ich glaube, das geht schon, wenn man. Oh. Es ist kalt, aber es ist schön, aber es ist ein bisschen langweilig. Nein, es ist nicht langweilig, es ist nicht so fancy in Zürich wie vorgestellt. Ja. Wie hast du dir dann Zürich vorgestellt? Fancy. Mir ist es wichtig jetzt, wo du in der Schweiz bist, dass auch etwas typisch Schweizerisches ist. Oh. Deshalb gehen wir in McDonald's. Es ist alles anders. Nee. Doch, den gibt's bei uns nicht, den gibt's nicht. Aber der ist richtig geil. Wie gefällt dir Zürich bis jetzt des Anblickes entgegen? Es ist wirklich nicht schön. Jo. Also ich habe nicht gesagt, dass wir von dir reden. Führe tiefe, gesunde Schlaf. Ich traue mir da nie Fotos machen, weil man weiß nie, ist es Kunst oder ist es irgendein politisches Statement? Was ist es? Glockengasse. Glockenstoß. Glockenstraß. Vermögensverwaltungs. Liebe Gäste, bitte benutzen Sie den Terrasseneingang. Findest du das eine schöne Schlange? Ja, in ewiger Erinnerung an die Schlangenhochzeit. Findest du auch, die ist genug breit, die Schlange? Ja, aber meine Ansprüche sind jetzt nicht so krass. Wir wissen gar nicht genau, was wir machen hier, aber ich habe mir extra einen Schal angezogen, dass ich auch in das Etablissement reinpasse hier, denn wer hier kein Geld hat, ist einfach nur noch peinlich. Die Bonzen und die Gestopften sind in Zürich. Der Shot sieht so geil aus. Kannst du ein bisschen rübergehen? Bisschen mehr rüber. Mehr. Rüber, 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 rüber. So ist perfekt. Du hast da was Weißes im Gesicht. Es schneit. Das Bett war nicht so weit unten. Also, wieso weißt du das? Keine Ahnung, auf Social Media schaut's anders aus. Aha. Ui, das ist so geil, dass es verbunden ist. Es ist der Sportbad. Hast du ein Louis Vuitton Sportbad? Wenn es regnet, dann ist der liebe Gott im Himmel Gütig. gekommen. In Deutschland sagt man Mütze, in Österreich sagt man, Haube. In der Schweiz sagt man Kappe. Jawohl. Hast du gerade das Kreuz gebrochen? Abonnieren und liken bitte. Draußen schneit es. Moin Meister! Nee. Und was machst du, Digga? Spieglein, Spieglein an der Wand. Eine Colaflasche hat wie viel Pfand? Oh mein Gott! Für die Leute, die es nicht wissen, meine Eltern machen Wein und wir gehen jetzt in den Weinkeller. Stell dir mal vor, hier drin richtig ein rein. Irgendwie macht keiner hier einen Tornado. Da sehe ich mich drin. Wir haben hier unten natürlich verschiedene Weine, wie zum Beispiel hier ein Goldohrig Riesling Silvaner. Der eignet sich perfekt für einen Tornado. Aber natürlich auch ganz andere Sachen, wie zum Beispiel hier einen... Das ist, glaube ich, auch ein Weißwein. Feinurig Pinot Noir. Weißt du, was Pinot Noir ist? Wir können gerne einmal anstoßen in meinen Keller. So sieht's aus. Aber warum ist da Gurke dabei? Mhm. Ist es? Mhm. Ist es das? Mhm. Ja? Mhm. Ja? Ja! In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Aber warum ist da Gurke dabei? Haben's gut geschlafen? Ja, ich hab allein in diesem Bett geschlafen. Hanna und ich haben gestern Abend noch gestreamt. Das war auf jeden Fall ein sehr, sehr chilliger Stream. Santa! Santa's coming to town oder so. Hä? Das ist ein gutes TikTok. Ja, das ist ein gutes TikTok. Warte, ich spiel's davor. Auf das habe ich Bock. Santa, oh mein Gott! Ja. Da poste ich nämlich, dass sie die morgen sehe und dann sehe ich die. Und dann schrei. Ich habe gar nichts verstanden. Moin! Meister. Es ist alles im Kopf. Langsam schnaufen, ruhig bleiben, keine Panik bekommen. Ich fühle mich mit der Natur verbunden. Ich und Schnee, wir sind eins. Es ist mir nicht mehr kalt. Ich glaube, meine Füße sind jetzt offiziell abgestorben. Ich bin jetzt wirklich in so einem Stadium angekommen. Da geht's den Füßen gut. Es ist eigentlich wie ein Blowjob. Ja? Nur Kopfsache. Ich sag ganz ehrlich, es ist wirklich nur Kopfsache. Es klingt jetzt dumm, aber wenn man das macht, einfach nur ruhig bleiben. Aber die Frage ist, Ja. wofür? Du gabst mir einen Ratschlag, deshalb mache ich jetzt einen Ratschlag. Schöne Mütze hast du. Danke. Wir sind gefangen im wildesten Schneesturm, den es jemals gegeben hat in der Schweiz. Ja. Vielleicht ist es ja gar nicht die Realität. Vielleicht ist es nur ein Film. Vielleicht bin ich Manuel Neuer. Danke. Probier mal den Ton zu singen. Es ist eigentlich wie ein Blowjob. Aber warum ist da Gurke dabei? Nur Kopfsache.